Herzlich willkommen zurück zu meinem Kanal zum Livestream Ultimate Team Livestream as Pack Opening. Jawohl. Ja. Und jetzt geht's los. Na, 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 na. Ah, ja. Ich hoffe, man hört mich gut. Ja, hoffe ich sehr. Ja. Wenn wir schauen, ob man mich gut hört. Ja. Aber ich denke schon mal, hä? Ja. Also, heute gibt es ein Pack-Opening. Ja. Aber ja. Ba, ba. Ja, und ja, das wollen wir nicht wissen. So. So, wir haben ein bisschen aufgeladen. Ihr seht, leider ist es, ja, es ist so ein Solala-Team. Es ist eigentlich wirklich ein Solala-Team, also eigentlich ziemlich gut. Mein Ziel ist heute etwa 3000 bekommen. Etwa, ja. Also etwa 3000 sollte man etwa bekommen, also dass man am Schluss etwa 340.000 Coins hat. Und ja. Ja, also das ist das Ziel. Ja, der Leon wird wahrscheinlich zuschauen. Und wegen da warte ich da kurz, ob schnell der Leon kommt oder nicht. Ja. Aber eben. Es ist eigentlich... Oh, das sollte eigentlich alles klar sein, also dass wir einfach heute eine chillige Leistung machen. Es ist schon 10 Uhr, aber gleich einfach chillig livestreamen. Ja. Jawohl, Leon ist hier, Clash Carlo, moin, moin, moin. Und ja. Aber Leon, es ist schon gut, wenn ich Schweizerdeutsch rede, oder muss ich Hochdeutsch reden? Also das ist mein aktuelles Team. Ja. Und das würde ich ein bisschen verbessern. Ja. Ist mir egal. Okay, in dem Fall Schweizerdeutsch, das würde ich ein bisschen verbessern. Und wegen dem lassen wir eigentlich gerade los doch mit den Packs. Weil etwas möchte ich noch machen. Bevor wir loslegen, den Ton anmachen, also für die Packs ein bisschen Animationen, das muss, sonst ist schon ein bisschen trocken. Ja. Ich habe eigentlich vor, früher Livestreamen, wieso ich das nicht gemacht habe, weil ich eigentlich auch noch vor, noch Cop Season mit dem guten Alex spielen. Leider ist mir da aber abgesagt worden. Ja, aber ich muss schnell schauen. Ja, so jetzt höre ich es auch. Ich kann den Ton falsch einstellen. Ja, etwa so, oder? Ja, und dann können wir eigentlich loslegen. Leon, bist du gespannt? Und jetzt tut der Leon noch kurz Das sage ich schnell auf Hochdeutsch. Jetzt schreibt Leon seine Prognose, wie viele Coins wir durch die 24.000 Points, die ziehen wir heute alle durch, wie viel wir machen, und ich sage dann meine Prognose nach Leon. Und da sehen wir ein 21. Die besten und ciao. Da sehen wir auch doch schnell das Team of the Week mit guten Spielen. Zum Beispiel, oh wow, so viel ist der gar nicht wert, wie ich gedacht habe. Da ist schon ein bisschen mehr. Wie billig sind die? Ja, da ist. 350.000. Ich bin nicht. Ich sage 300.000. Ich hoffe aber natürlich, dass der Leon recht hat. Ich wollte eigentlich die Spieler noch einmal sehen. Ja, da. Aber nicht bei der S. Ja, egal. 125.006. Dann haben wir 12.000. Bonus Boy 17 King. Hallo, hi. Wie geht's? Mein Kanal abonniert, sehr wichtig. Packs Wahrscheinlichkeit Options. Über 82. Ich bin's Omar. Hoi Omar! Wenn du willst, können wir nachher gegeneinander spielen. Wenn ich das Pack-Opening fertig habe, können wir so einen Livestream zusammen machen, Pro Clubs. 9,5%. Also das sind gute Packs natürlich, die kosten mega 2500, dann sind wir schnell fertig. Das sind mehr als 100 Franken mehr, aber bin FUT Champions am Spielen. Okay, sehen wir ja dann. Also wenn du Bock hast, dann nachher noch 2000, 12.000, 12.000, 15.000, 15.000. Von denen 6 sind 6, sind 15, mögen wir nicht alle. Mal schnell. Also von diesen 12. Ah doch, 6000, 7200, 7200. Nein, ich muss das mit dem Taschenrechner rechnen. Ich muss das mit dem Taschenrechner rechnen, sorry. Aber Leon kann mir gerade schreiben, ob sich das lohnt, weil dann ist nur ganz ein kurzes Wow, so viel Geld bekommen. Ja, 100 Franken sind durch den Jan Erik. Danke vielmals für die kleine Spende und 100 Franken kann ich ausgeben. Aber jetzt schauen wir mal, wie viel das kostet. 2500 mal 6 sind 15.000. 15.000. Okay, 600 mal 12 sind 7.200. Sind wir bei 22.200. 20.200. Da können wir dann nicht mehr alle aufmachen. Lohnt sich. Okay, da können wir nicht mehr alle aufmachen. Das wäre dann, sind wir bei 22.200. 200. Marc bietet 22.200. 22.200 haben wir. Warte, ja, ich warte. 22.000 haben wir 1800 Differenz. Das sind 3000, das kommen 1800 haben wir Differenz. 1800 haben wir Differenz, das sind 300 mal 15 sind 4000, 1008 minus 1800 sind 2700. 2700 sind, wow, sind 40 Franken. Habe ein 25, 105 Paar und Griezmann gezogen. Pack und Griezmann gezogen. Ja, der ist, glaube ich, viel wert, oder? Macht 6 auf. Ja, es sind da, also alle 6 aufmachen. Ja, dann ist aber ein mega kurzes Pack-Opening. Das schießt ein bisschen ab. Aber natürlich, wenn es so eine Möglichkeit geht. Dann ist bumm weg. Das ist es. Es lohnt sich 25k Packs. 125.000 K Packs. Okay, dann haben wir 1000, 1800. Es müssten nochmal 40. Erstmal 6 mal die 5000 Packs. Was? Was? Erstmal 6 mal die 100. Was? 15.000? Wieso? 6 mal. 15 K Packs lohnen sich nicht. Ja, würde ich aber auch. Also, wir können eh. Man sieht nur Scheiße. Ja, gut, wir müssen aber eh von denen noch aufmachen. Also eben, wir können alle 12 von denen aufmachen, alle 6 von denen und dann haben wir 1800 übrig. 1800 geteilt durch 300, das sind 6 Packs, oder? Oder? 1800 geteilt durch 300 sind 6 Packs. Also 10 6 Packs von denen. 10 6 Packs von denen habe ich ja gesagt. Ja, das schon. Danke, Clash. Let's go. Ja, warte. Zuerst von denen, dann von denen und dann von denen. Viel Glück, danke. Also, wie von, ja, das lohnt sich. Also zuerst mit der Schrott anfangen. 6 von denen, ich darf mich nicht erzählen. Aber was ist da die Wahrscheinlichkeit? Ich will zuerst alles Wahrscheinlichkeit anschauen. Sorry, dass ich mir jetzt ein bisschen Zeit lasse. Aber, oder ich gebe nochmal 40 aus. Push dich. Nein, ich tu mich nicht stressen lassen. Warte jetzt. Ich will da wirklich zuerst alles sicher gehen. Da sind 43%. Da ist einer da. Wow. Und die lohnen sich halt. Also dann müssen wir da halt Glück haben. Oder wir geben nochmal 40k aus. Dann am Schluss 40 Münzen, 40 Franken, nein, lohnt sich nicht wahrscheinlich. Sehen wir, wie gut die sind. Zuerst mal von denen. Los geht's, 6. Also bei 9 muss ich aufhören, oder? Also komm, gib alles. Ja, wir sind einfach scheiße, ja. Ja, unreich, super. Ich tu mal alles auf den Transfermarkt, oder? Alles in deinem Verein. Sollte ich nicht das andere aufs Transfermarkt tun. Spar die 15k Packs. Spar die. Ja, aber ich will eh heute alles ausgeben. Alles in Verein, okay, mache ich. Also komm, mach ich. Ich will eh alles ausgeben, also lohnt sich nicht, das sparen. Heute wird alles, das ist falsch. Heute wird alles verbraten. Die muss er aufmachen. Also ich muss eigentlich gar nicht, Leon. Im Verein. Im Verein. Im Verein. Im Verein. Er muss nicht. Nein, ich muss nicht. Aber ich will heute alles ausgeben. Also von dem her, es ist schon gut. Ja, mit. Ja, ich weiß, dass du es nicht gewählt hast. Und ich habe es ehrlich gesagt gerade gesehen. Also von dem her. Wie viel ist der Wert? Ja, das ist alles gut, das ist seine Entscheidung. Ja, aber ob er jetzt 56k Packs aufmacht oder 7, egal. Ich glaube, da kann ich abstoßen. Ist nicht das Gleiche. Es ist nicht das Gleiche, bro. Ja, alles gut, es ist meine Entscheidung und ich will heute die Dings verballern. Ich meine, zu Team of the Year ziehe ich eh wieder. Nehme ich an. Mach einfach alles in deinem Verein. Ja, mach ich, Leon. Alles easy. Also. Und ich mach das dir dann. Okay, danke. Also, alles easy. Mitverkaufen und so, ja. Aber nur die Spieler, hä? Ja! Brett! Ja. Bastos. Ja, aber immerhin ein Brett. Immerhin ein Brett. Hey, noch vier. Hey, immerhin ein Brett. Komm, noch ein Brett. Komm, back to back Brett. Komm. Ah. Noch nicht. 36 Kommentare schon, wow. Jetzt noch drei, oder? Ich will mich einfach nicht verzählen. Es ist halt ein kürzeres Pack-Opening, als ich gesagt habe, aber schlussendlich sehe ich wahrscheinlich, oder ich hoffe, dass ich bessere Spieler ziehe, also von dem her ist dann auch scheißegal. Und eben, alles easy. Ich gebe ja wieder Geld aus. Dann. Ja, jetzt noch zwei. Jetzt noch zwei. Also komm, los geht's. Ah komm, aber setz das dran, komm. Ah, das sind aber wirklich Schrott. Aber eben egal. Das letzte, komm. Ein Brett. Ein Brett beim letzten 15, komm. Ah. Jetzt kommen die besseren. Boah. Also über 87er ist 3,6%. Boah. Und Tot-Spieler da 2,4 und der UEFA Champions League Tot-Spieler von Europa League Tot-Spieler 2 und der UEFA unter 1%. Also sind Sie bereit? Boah, so gute Packs habe ich noch nie aufgemacht. Ah, die sollten sich schon lohnen. Hä? Habe irgendwie voll Angst, dass es Schrott werden. Oh mein Gott, schnell noch eine raus. Und nochmal rein. Bringt Glück, komm. Ja, viel Glück, danke. Also, los. Ja, so mal schlecht. Nicht schon wieder. Also es ist nicht fast tot, aber sehr frei. Ja, also. Du müsst aber eigentlich schon fast jedes Pack eigentlich. Nein, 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 nein. Alles auf. Ja, Walkout muss ich schon ziehen. Ja, danke. Walkout muss ich schon ziehen. Bitte. Also komm. Komm. EA, bitte, gib mir Pack Luck, bitte. Was? Was? Was ist los? Komm mal, #SwissGamingTV an meinen Chat. Komm mal. #SwissGamingTV, komm, los. Ich öffne, wenn Swiss Gaming TV an meinem Chat ist. Das bringt Glück. Kommt. Oh mein Gott. Ich muss schon etwa #SwissGamingTVArmy. Danke. Komm, Leon, von dir auch noch. Komm. Komm, das bringt Glück. Kommt. Und Clash Carlo. AK Leon. Leon? Okay. Da dort. Ja, da. Oh. Wieso schon wieder? Das geht doch nicht. Ist da etwas besser? Wahrscheinlich nicht. Wieso Holländer? Ist denn da etwas wert? Okay, er ist etwas wert. Ich glaube, wir müssen das dann nachher dann noch machen, weil nicht, dass die Spieler... Ah, du kannst über die App machen, Leon. Nicht, dass noch die Spieler dann tiefer werden, also weniger wert sind. Also komm, los geht's. Jetzt mal ein anderes Chat. Also Holländer, bitte. Ja. Ist fast immer ein Vulkan, ja. Peter, da weiß ich auch etwas vier Zuschauer. Wow, kommen alle, kommen rein spammen in den Chat. Da weiß ich auch etwas für uns, für mein Team. Ich will bei dem oh, ich wüsste, wie viel da war. Ah, gut, nix. Aber da wäre vielleicht auch etwas für uns, für mein Team. Komm, neues Pack. Da muss aber alles neues Pack sein. Ja, neues Pack. Komm, meine Nase ist Gold wert, komm. Oder auch nicht. Oh, und gar nicht mal Tunnelraum. Okay, vielleicht kein Nose-Pack mehr. Vielleicht lernen wir das mit Nose-Pack, ist vielleicht gescheiter. Keine Ahnung, wie viele Coins wir schon oben gemacht haben. Es sind über viele Packs. Kommt, kommt. Kommt, hier. Ja, Info! Honey! Der ist 10.000 wert doch. Inform, jawohl, aber leider nicht ein mega mega guter, aber hey, immerhin. Und Sommer. Sommer ist natürlich legendär. Oder wie viel ist der? Ja, das ist 10.000. Abstoß Inform, aber ist 10.000 wert. Inform. Cool. Aber hat immer noch nicht das, was ich denke. Aber es ist cool. Es ist cool. Ah. Ah, was für ein schlechtes Pack. Was für ein schlechtes Pack. Was für ein schlechtes Pack. Komm. Ich habe mehr Angst vor den 125.000. KZ, was? Nicht im Ernst. Schon wieder der Ulreich. Ey, Leute, lieber jetzt da scheißen und dafür den 125.000 K. Z. Nein. Nein, nein, nein. Ja. Kommt, schreibt etwas, kommt. Chat, was geht ab? Chat, was geht ab? Chat. Und nachher machen wir das jetzt so ein Spiel oder so. Ja, komm. Ja, Stürmer. Benzema! Ja! Ja, das ist, glaub ich, der Gute. Du, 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 du. Früher war er Walkout gewesen, aber heute. Aber vielleicht auch besser. Der ist doch etwas wert. Der ist doch... Oh, da nicht. Ja, 5000. Der ist doch 5000. Der ist nur noch 5000 wert. Oh, das ist jetzt aber enttäuschend. Der ist nichts wert. Ja, habe ich auch dann gemerkt. Aber gleich habe ich mich mega gefreut, wenn ich... Ach komm. Aber mehr wert als der. Ja, aber wenigstens habe ich mich gefreut. Ach komm. Komm. Also sicher noch ein Schlitz. Komm. Himmelkruse. Super. Pack Opening ist gleich vorbei und das sind 200.000, also 200 Schweizer Franken, das ist krass. Gut, eben 100 sind gesponsert worden, also komm, von dem her werde ich dann in den 125.000 K setzen, etwas Gutes ziehen. Komm. Ja. Spanien, Torwart. Ja. Mega schlechtes Backlog. Ja, sieht so aus. Momentan, hä? Momentan sind wir vielleicht bis 33.000. Oh mein Gott, und jetzt sind es soweit. Ach komm, nochmal #SwissGamingTV an mir. Das #SwissGaming. Jetzt Icon. Ja, das war mega geil, meine erste Icon, aber ja. Ich war schon zufrieden mit irgendwie etwa einem Walkout oder so, wo viel wert ist. Da 90er plus 90er 3,4 oder da UEFA Europa League Spieler. Kommen wir jetzt nochmal #SwissGamingTV an mich und Und noch #SwissGamingTV Pack. Komm, auf das warte und dann ziehen wir die sechs Packs und dann ist es leider auch schon wieder vorbei. Ah, das haben wir momentan gezogen. Ah, momentan sind wir vielleicht bei 100.000 und wir wollen aber bis. Ah, jetzt müssen wir wirklich gutes Zeug ziehen. #SwissGamingTV Luck, Pack Luck oder so irgendetwas. Ja, komm. Also komm. Oh mein Gott, ich habe Angst. Ah, bitte. Das ist eine Info. Spanien, Rechtsverteidiger. Komm, da! Der Graue, der ist etwa 100.000 wert, da habe ich noch mal angeschaut. Lack von oben, ja! Graue Kran! Der ist etwa 100.000, ja! Jawohl, 100.000, komm, jetzt noch etwas Gutes. Ja, nochmal eine Info! Jawohl! Der ist doch etwa 100.000. Oder ja, der ist etwa 100.000. Und was ist der zweite Info? Wir jetzt einfach nicht abstoßen. Da auch etwa 20.000. Unbedingt heute alles verkaufen. Und dann ist 10.000 gewesen. Also. Alles in Verein. Ja, ich bin nur, ob ich da. Ja, da, hier. Tak, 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 tak. Ja! Komm, komm weiter. Komm, komm weiter. Komm. Komm, wir brauchen jetzt noch fünf solche. Aber ein Walkout möchte ich noch sehen. Ein Walkout. Nameninfo! Deutschland, Torwart. Ai, das Fährmann. Ja, Walkout! Ja! Aber er ist nicht viel wert. Er ist nicht viel wert, das habe ich einfach nicht geschaut. Oh Mann. Komm. Und Lacazette! Der könnte noch ins Team passen. Ist okay. Ja, aber für 125.000, der ist etwa 30.000 wert. Ah, etwa. Also. #Geh sterben. Wieso #Geh sterben? Alessandro! Hey, gönn mir! Ey, das sind 200. Der ist nicht viel. Komm. Noch drei, also mit dem noch vier. Komm. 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 Ja! Aber der ist nicht. Aber sieht cool aus. Tabu! Jawohl, jawohl, jawohl! Sieht geil aus! Ruhe, du Spider! Das ist ein Kollege von mir, alles gut. Das sieht geil aus, aber wahrscheinlich ist er nicht viel wert. Aber es sieht geil aus. Aha. Ah ja. Nice, ja, aber er ist wahrscheinlich nicht viel wert. Schau. 10.000. Eigentlich ist Schrott, wenn man es ganz ehrlich will sein. Son! Was ist denn noch wert? 30.000, ja, oder 20. Unbedingt alles eben heute verkaufen, ja, dann ist es okay. Komm. Komm. Aber jetzt noch ein Oberhammer. Komm. Komm. Ah, ein normaler. Ah, komm. Ja! Robben! Und nicht wieder so ein Drecks-Holländer. Jawohl! Noch zwei, kommt. Nein, wieso? Robben nicht gut. Ach, Robben ist nicht gut. Haha, ich habe mich wieder gefreut. Ja, eigentlich ist es Dreck. Es ist eigentlich wirklich Dreck. Aber wie ich mich immer freue. So viele gehen FC Basel. Aber wie ich mich immer freue. Komm. Noch zwei. Ja, wir haben es richtig abgerechnet. Komm. Komm, jetzt noch etwas Gutes. Komm. Nochmal etwas wirklich Gutes. Komm. Ja. Frankreich, Torwart. Ja! Ja! Luca Holly! Loris! Da könnte ich grad behalten für mich Team. Yes! Das ist gut. Der ist okay, der ist sogar sehr okay, oder? Was meint ihr? Schade, wieso? Ist auch nicht gut. Ich bin voll out, in dem Fall. Ist auch nicht gut. Oder was? Gibt so viele gute Franzosen. Ja, aber Brahimi noch. Brahimi, wie viel ist der? Der ist aber auch da etwas. Schau. Der ist auch noch 15.000. Aber der ist doch da etwas. Okay. Aber er wäre etwas für mein Team. Ah, Ulrich. Komm, das letzte Pack, alle in einem #SwissGamingTV Army oder SwissGamingTV Lack. Komm, das letzte Pack. Ah, wir haben einen von den 9,5% gezogen. Innerhalb von 3 Packs oder 4 Packs ist es gewesen. Also von dem her. Ja, aber es ist schon nicht gerade mega, also, ja, es ist ein bisschen enttäuschend, ja. #SwissGamingTV Packlack und so gehen wir jetzt rein. Das letzte, komm, bitte. Komm, bitte. Ja! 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 84! Handanovic! Ja! Ja! Bitte! Jawohl! Ja! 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 Ich glaub es! Handanovic! Das Leben durchgelaufen! Beide schreibt doch etwas! Maslan! Ja! Ja! Haha, im letzten Pack! Ich freue mich! Insgesamt bin ich sogar nicht mega geil, aber gleich das letzte Pack wenigstens. Die lassen sich durchlaufen, oder? Oder geht das anderthalb Stunden? Dann nicht. Ah, ich glaube, Musik wird riesiger, jetzt gibt es. Oder? Wow! Oder? Spider, schreib etwas! Alessandro, schreib etwas! Ey, es sind aber auch 200 Franken gewesen. Name Grüß Gott und Jan Erik, danke für deine Spende. Freiwillig 100 Franken, finde ich mega geil. Und komm, jetzt noch etwas, komm. Komm. Ja, Informo Cretino und Dembele! Jawohl! Ja! Das ist geil, das letzte Pack. Was ist der Informwert? Wir schauen am Schluss das Ding an. Ja, der ist sogar 12.000 wert oder sogar ein bisschen mehr. Kedira, was ist Kedira wert? Auch etwa 15.000. Dembele. Auch etwa noch 5.000. Fred. Kein Icon, so wie der Leon vorausgesagt hat. Aber jetzt schauen wir, wie viel ist denn überhaupt das Ding. Aber einfach mal so eine Karte ziehen haben. Zocken habe ist schon geil. Wow, bitte ist der viel wert. Ja, zwei! Oh nee. Oh Mann, schau mal, sieht das und da. Ja, etwa 100.000. Ah. Ja, geil halt so jemanden im Team haben, der passt überhaupt nicht in mein Team. Sogar ein bisschen mehr als 100.000. Bei 120 oder so. Sind locker 500K. Nein. Nein, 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 nein. Thanks. Ah, ich würde gerade nochmal rausballern, wenn es so gute Packs hätte, aber so etwas ziehen. Oder sollte ich noch die 30, die, oh, das wäre zwar mega viel, das wäre nochmal 40.000. Eigentlich habe ich ein gutes Pack-Luck. Die nochmal aufladen oder nicht? Für die letzten 15K Sätze. Ja oder nein? Ja oder nein? Schreibt ja oder nein? Weil eigentlich habe ich jetzt gutes Pack-Luck. Gut, 15K Sätze sind nicht so gut. Aber sollte ich noch aufladen? Ich will es machen für euch. Schreibt es in den Chat bitte. Aber nicht in 2 Stunden bitte. Ja, aber das sind glaub ich nicht 500K, ey, Leute. Wirklich nicht. Also, die 125.000 sind gut gewesen, aber die kosten auch einiges. Das sind 200 Franken gewesen, die bam weg sind. Natürlich so ist halt schade, weil halt mega schnell weg ist, aber man sieht viel besser spielen als nur 7,5K Packs, ist logisch, ja. Ah, aber gleich. Kommen noch mal eine Stunde, oder was? Also schreibt jetzt in die Kommentare, aufladen oder nicht aufladen, die restlichen 9 Packs noch ziehen oder nicht. Oder was wollen die jetzt sehen? Also Leon, ich bitte dich heute am Abend, dass du mit der App alles zu regeln, also die alle Spieler verkaufen, weil die sinken wahrscheinlich und ich würde gerne auch möglichst viel Gewinn machen, also ich bitte dich darum. Danke. Kannst du noch, was kannst du noch? Ja, also einfach, es ist die Frage, ob ich sollte noch die 9K, 9 Packs ziehen oder nicht. Lohnt sich oder lohnt sich nicht. Also in denen sind eher Schrott, oder? Da würde ich eher warten bis, also da würde ich eher warten und nochmal bei Team of the Year. Aber lohnt sich die 15K Packs? Eher nicht, oder? Dann würde ich eher warten bis Team of the Year. Geht ja auch nicht mal zu lang, nur etwa einen Monat. Nein, lass lieber. Ja, würde ich auch. Also was wollt ihr jetzt sehen? Also ich zeige euch mal mein Team. Mit dem kann ich sonst ein Spiel machen. Also Son. Also nein, ich muss eher das anders zeigen. Ist einfacher. Mein Verein. Ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Luis, da hab ich schon gehabt. Robben, Berami, oder Barim, Dada, der Son, ich könnte auch den Lacazette im Sturm spielen. Also was wollt ihr sehen? Ah, ja, du bist leider vor mir. 6 und ich bin auf 12. Sogar der Angelo ist vor mir. Also, was wollt ihr sehen? Schreibt es in die Kommentare. Ah, und die sind auch etwas wert. Was ist denn der Rabiot wert? Auch nochmal etwa 2000. Sagen wir, die alle verkaufen etwa für 1000, gell? Ah, mehr oder weniger. Schau mal mein Team an. Ja, wie würde ich das jetzt anschauen? Ah, hast du mir geschickt oder was? Ich kann eben mein. Ja, du hast mir, glaube ich, geschickt. Ah nein. Ja, dann, also wie würde ich das jetzt anschauen? Oder spiel mal gegen mein Team. Gegen mein Team. Ja, ist gut. Nein, in FIFA. Was? Ja, aber du hast ja Gameverbot, hä? Bei Einzelspielern. Okay, eben, ich bin jetzt momentan voll blöd. Bei Einzelspieler, ja. Und dann Einzelspieler-Saison. Bei Einzelspieler, nein. Hey, ich bin momentan voll blöd. Hilf mir. Okay. Ja. Ah, Spiel gegen das Team eines Freundes, ja. Und dann? Ja. Dein Vater. Ah, ich kann da auswählen. Ah, so geil, das habe ich ja gar noch nicht gewusst. Also Spiel gegen dein Team, aber, das muss ich mal den Neymar auswechseln. Also da will ich schon etwas Gutes haben. Auch ich tue schnell meine Dings ändern. Ja, mit zwei Stürmer. 4-4-2, ganz normal, komm. 4-4. 4-4-2, komm. 4-4-2. Ah. 4, 4, 3, 9, 4. Ja, da, 4, 4, 2, bitte, danke. Ach komm! Ja, schon Kompati. Ja, kommen grad, warte. Ich tue zuerst mal noch den Lacazette rein. Mal schauen, wie mir gefällt. Dann muss ich noch schnell Power geben. Aber nur. Egal. Da geben wir den Power. Dann wird die Power geben. Eigentlich kann ich da Power geben, also Fitness. Hast du mir eine Party-Einladung geschickt? Ah, also komm. Gehen wir schnell rein. Hi. Ja, sicher kann ich dich noch. Der Mustafa von der Stafa, ja. Also herzlich willkommen zuerst mal in meinem Livestream. Ja, السلام عليكم ورحمة الله وعليه السلام. Ah, ja. Wer kennt die beiden noch? Sind beide mal in meinem Livestream gewesen. Legende. Legende. Ja, Legende habe ich leider nicht gezogen. Nein, ich bin die Legende. Ah, du, Verstehst du? ja. Natürlich. Hä? Aber krasses Zeug, was ich gezogen habe, hä? Ah, Handanovic also. Da wäre ich auch glücklich gewesen, wenn ich ihn gestern gezogen hätte. Ja, also das ist krass. Das ist krass. Aber schau, kein Icon. Ja, leider nicht. Leider nicht. Ja, das war's auch noch gewesen. Ein Icon ziehen. Ah ja. Und sonst, wie geht's? Ja, alles fit für die Champions wie immer. Wie immer am Hustlen. Ja, am Rasten, alles Mögliche. Ja, kann ich. Also nicht bei Food Champions, aber ich kann sonst rasten. Also, dann spielen wir doch noch ein Spiel gegen Leon sein Team. Und dann sehen wir, ob, weil Livestream ist jetzt nicht wirklich mega lang, das ist halt der Nachteil. Nein, nicht gegen den. Das ist halt der Nachteil, wenn man halt so gute Packs zieht, dass Alter. mega schnell weg ist. Ich hatte den Dr. Manchi gefunden, Alter. Oh, Willst du gegen mich spielen? Ja, gegen dich kann ich dann nachher auch noch spielen und dann ist auch langsam dann wahrscheinlich gut, auch wenn der Livestream nicht so lang geht. Leon, eine Frage, ah da, Leon ist da. Ja. Also ich spiele mal jetzt Foot Champions spielen. Ja, okay, ja. Leon, hast du dich probiert einloggen? Weil ich habe einen Code bekommen von EA. Aber ja. Ja, dann spielen wir doch mal ein Spiel. Boah. Also ich glaube, ehrlich gesagt nicht, dass das locker 500.000 Münzen gewesen sind. Wie viel habe ich Schrott gezogen? Hallo, wo bin ich? Aber Oma, danke für deinen Push und für Ja, deine kein Problem. Motivation. Holy fuck, Alter. Muss, ich kann das. Alter, ich bin einfach an einem anderen Ort. Ah, jetzt Foot Champions, das wird mir die Nerven kosten. Ah. Alter, ich sehe gar nichts. Und das Also, schaltet betet für mich. Licht an. Betet für mich, dass ich nicht verrecke. Ja, du verreckst Nein. schon nicht. Nein! Nein! Ich kann nie Sportler. Oh, wer? Nein, irgendein aus England. Warte. Oder Dänemark, keine Ahnung. England und Dänemark ist fast das Gleiche. Was? Also, von dem her. Ja, ich weiß nicht, eines von denen zwei. What the fuck? Na gut, der spielt jetzt nicht gerade so gut. Also, wer will, Jetzt bin ich kannst du gerade im nachher Ballbesitz. wirklich gegen dich spielen. Ja, sonst können wir machen. Scheiße. Okay. Nein. Genau, jawohl, Piqué. Also eben, der Oma sollte dich kennen, das ist die lebende Legende, die beim ersten Livestream etwa die ersten 50 Minuten sein Mikrofon Nein! ausgeschaltet Scheiße! hat. Weißt du das noch? Ja, halbe Stunde lang habe ich nur Scheiße gelabert Ja, für und nichts. keiner hat es gehört außer dich. Und die haben so gedacht, du bist voll behindert drauf, hast sicher irgendetwas geguckt. Ja, wahrscheinlich schon. Ja. Ja, fick dich ins Knie, scheiß Pedro. Alter, ich weiß nicht, was machen. Scheiß E-Sportler. Scheiß verfickter Hurensohn. Hey, sonst wird mein Livestream Das kann so abgenommen. laufen, Ja, ich habe gestern schon zwei Meldungen bekommen von YouTube. Ja, super. Bin Wegen stolz. Musik und Beleidigungen. Ja. Ja, Ja, aber 1-1. bitte, Ja, bitte nicht Reus, in meinem Legende. Livestream. Reus. Reus. Reus, Hey, cool. Reus. Aber Yeah. bitte nicht in meinem Livestream beleidigen, ich will den nicht abnehmen. Ich bin jetzt vorne so glücklich gewesen. Das war einfach nur schade. Ja, ich habe auch gestern Pack Opening gestreamt, da habe ich Musik gelassen. Ja, Da habe ich direkt zwei Strikes auf einmal bekommen. Ja, Für zwei Musik. Ja. Du machst auch YouTube. Ja. Wie heißt es? Mein Name ist. Ich sage immer richtig, aber es ist eigentlich anders geschrieben eben, das ist das Problem. Also schreib nach in Livestream, dann tue ich dich abonnieren, Ja. das habe ich gerade gewusst. Das ist doch kein E-Sportler mit Pedro. Ja, aber Ja, ich spiele Oma. gegen E-Sportler. Ja. Ja, du Mustafa. hast den Pedro. Spielen wir nachher gegeneinander? Ja. Ja. Ich Wenn weiß du nicht, was willst, ich da muss ich mach machen, den Alter. Shareplay, wenn du willst schauen, oder kannst du auf seinen YouTube-Kanal schauen. Nein, ich muss jetzt das Horror-Game das spielen, Alter. Mit Pedro. Ja, jeder E-Sportler spielt anders. Es gibt E-Sportler, die spielen da mit Fun-Teams. Obelix! Ja. Und tschüss, Arlind. Obelix. Ah nein, nicht Arlind. Obelix. Ar so Nein, dumm. das ist Hä? nicht Arlind. Ah, das ist der Leard! Ah, ich hab gemeint, ah, sorry. Ich hab gedacht, das wäre der Obelix. Das Oh, wär der Obelix. Ja, der Hey. Obelix war einer von meinen Zuschauern. Ah, oh, was heißt der Obelix? Keine Ahnung. Leard! Geh weg! Ja, ist wieder weggegangen. Was ist das? Was So für Kollegen schön, das haben ist- dir? Das ist ein kleiner. Ja, Ey, ich Leard, verpiss dich mal! Mein Gott, wegen ihm habe ich jetzt kein Goal bekommen. Ich muss jetzt langsam Was anstrengen. muss ich da machen? Ich check's nicht. Nein, Also, ein du scheiß bist doch der Cousin. Cousin von Omar, oder? Du bist der. Der Mustafa, ja, er ist Ja, mein Cousin. ja, okay. Nicht, dass ich den Der, wo du falschen- letztes Mal blockiert hast. Ja, oh ja, stimmt, ich müsste dich noch entblockieren. Hä? Das hast du schon. Ah, nein, ich glaube von nicht. Nicht? Warum nicht? Ja, ich hab's vergessen, sorry. Jebiga, Jebiga, Jebiga. Du lügst, Alter. Nein, ich hab's wirklich vergessen. Hey, hey. Nein, du lügst. Du hast schon letztes Mal gesagt, dass du mich entblockst. Ja, und nicht. dann hab ich's ja Weil du- vergessen. Nur weil du ein bisschen Spaß nicht verstanden hast. Was soll Ich das? hab Spaß verstanden, aber es ist dann Aber gleich seine Nein. Mutter nicht. Seine Mutter nicht, du Dummer. Er hat ja selber Warum? gesagt in dem Alter, du stellst zu viele Fragen, Jerry. Ja. Also es ist dann am Schluss schon ein bisschen zu weit gegangen, aber ich tue dich wirklich, schreibt's mir vielleicht, Oma, schreibt's mir bitte in Livestream, wieder merke ich. Oder, Leon Kann ich schreibt, das? Nein, alles gut, Mustafa. Leon schreibt mir schnell bitte per WhatsApp, Mustafa entblockieren, sonst vergiss ich das wieder. Hey, danke, ey. Sag ihr, was er Ja. jetzt hier ohne Schuhpack. Ehrenmann, weißt du? Ehrenmann. Er hat sie nicht mehr ohne Ey, Schuhpack. du bist so ein geiler Schupa, ganz ehrlich. Was ist Schuhpack? Nein, jetzt komm, fang nicht wieder so an, bitte. Nein, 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 nein. Oh. Schianonen Böfen. Scheiße, E-Sportler. Hey Jungs, wartet schnell. Die geben mehr Geld aus Also, als. alles easy, hä? Also nicht jetzt wieder blöd durch. Geil, mein Fernseher geht jetzt dann aus. Wieso? Ja, das Time, weil ich schon hure lang am Gamen bin. Ich seh nicht wegen dem Scheiß. Fick dich doch. Ja, komm. Schau jetzt, Ey! schau jetzt, schau jetzt. So ein Grusiger. Also ich bin ganz ehrlich, Oh, Fallrückzieher! Oh mein Gott! Vom Lacazette! Oh mein Wer Gott! ist eigentlich der Leon? Der Leon ist ein guter Kollege, YouTube-Kollege. Von wo kommt er? Deutschland. Deutschland. Ah, Deutsche, Deutsche. Ah ja. Er versteht aber halt weg Schweizerdeutsch, also kannst du Schweizerdeutsch reden. Und der Spider, das ist der Alessandro gewesen, der macht mit mir die Lehre. Ich kenne ihn, alles easy. Ja, Hochdeutsch, so Tunesisch ist ja nicht extra reden für ihn. Weißt du, er hat ja geschrieben #GehSterben, weißt du, er ist eifersüchtig. Aha. Weil er tut in seinen Wochen Packs, zieht immer nur Scheissdrecks. Ja, während ich Griezmann, Salah und so ziehe. Ja, ich brauch. Ja. Wegen dem er ist nur eifersüchtig. Scheiß E-Sportler. Meine Hände sind am Schwitzen. Nein, das fängt jetzt wieder an. Scheiße. Jetzt muss ich irgendwie überleben, die scheiß Weekend League. So, Also, ihr Schuhpacks. Was heisst denn Schuhpacks? Was das heißt? Brat, Brat, Brat. Ja, es heißt Brüder. Also Bruder, weißt du, du kennst ja so, es gibt ja so zum Beispiel, das ist sicher gehört, wenn der, wo so einer gesagt hat, so ja, ey Bro und so, weißt Ja, Einfach also hey, du, ich Schuhpack. lebe nicht im Mittelalter. Ja, ich auch nicht. Ja, also ich kann Pro schon, keine Angst, muss man nicht erklären. Ich bin nicht so ein 67-jähriger Opa, der FIFA spielt. Opa, okay. Also so weit kommt's denn noch. Schub. Ey, nur Spaß, gell? Nicht so. Nein, ich mach's ja auch nur Spaß. Schuhpack. Ja. Das ist wie Also, ein gell? Kopitz. Du Schuhpack. Ja, weißt du, ich heiss das etwas völlig anderes, aber ist mir scheißegal. Hey. Okay, ich weiß wieder nicht, was ich muss machen, Alter. Es ist zu dunkel, ich sehe fast nichts. Ah, eben, dann Dann mach mach's doch Licht das Licht an, ja. Selber noch in den Tag dabei. Alter, was? Ja, bist du Leon hat Pitch- KW kalt, der, wo ich gezogen habe, in Rot. Alter, was Ja, passiert mit mir? Glückwunsch. Er hat etwas in seinem Leben erreicht. What the Könnte man fuck? dich jetzt überhaupt, ist die Frage. Mich? Nein, oh, ja, euch beide. Leon, könnte man meine Kollegen? Ja, man hört uns. Ja, Man ja, hört man uns. hört uns, man hört uns, man hört uns. Alles, Ich man has- alles, Ah, Hey, okay. man alles Hey, vorgestellt. Penalty! Marsch, Pitch. Oh mein Wie Gott. viele Abonnenten hast du denn auf Penalty. YouTube? Ja, man hört euch 10. wirklich. 10. Hä? Ich 10? Ja. kann erst 1000. Oh mein Gott, Alter. Was, er ist 1000? What the fuck, wie heisst es? Was juckt sich, Alter? Ich will nicht, dass du meinen Kanal abonnierst. Wieso willst du das nicht? Ich brauche nicht so Leute aus dem Mittelalter. Eben, ich bin ja nicht. Ah, du. Ja, warte, ich habe jetzt keine Zeit. Ich spiele gerade ein Horror-Game. Ja, aber du hallo? kannst doch deinen YouTube-Kanal schnell erwähnen. Nein, Mann, warum? Okay. Stagfirullah. So heißt er, Stagfirullah. Okay. Gib ihr Apo Red. Ja, genau. Nee, er macht eben auch FIFA-Videos. Muss Serkan Isaac kriegen. Serkan Isaac. Nein, ich heiße der Ömsen. Der Ömsen. Nein, der Ömsen, der Ömsen. Wir machen nur Spaß, der Ömsen. Ja, Goal! Der Ömsen. Oh. Ja. Und du hast 1000 Abonnenten, sagst Ja, schon klar, Alter. Über du? 1000. Kannst du mich pushen? Weißt Pushen, nein, sicher nicht, Alter. Ja, danke. Wo eine, wo keinen Spaß versteht, sicher nicht. Ich verstand Spaß. Oh, du. Ey, warte, ich habe jetzt keine Zeit, irgendetwas. Hallo? Der Ömsen hat voll über 500.000 Abonnenten, du Idi. Oh, sorry, habe ich 1000 gesagt? Ja. Du bist sicher Ich trau mich nicht das. raus. Was ist da? Oh mein Gott. Was? R1? Also hast du jetzt wirklich, also bist du wirklich der Ömsen? Ja, schon klar, Alter. Schau mich an, Alter. Ich habe einen geilen Bart. Ja gut, ich habe wirklich ein Bart. Ja, Ja, ich siehst will. es nicht. Aber du musst wissen, dass ich so viele Abonnenten habe, muss ich immer halt auf Hochdeutsch reden, gell? Und ich rede halt so behindert. So türkisch, weißt du, ich verarsche die Leute ein bisschen. Okay. Aber können wir mal ein Video machen? Warum? Willst du gepusht werden? Ja, nicht unbedingt wegen dem, weil ich dich einfach nicht finde. Mich nicht. Und Ja. letztes Mal hast du keinen Spaß, letztes Mal hast du Hey, keinen Spaß wie viel Mal verstanden. muss ich das noch sagen? Ich habe den Spaß verstanden, aber am Schluss Hey, ist es alles easy, gleich alles easy. Beruhig dich, beruhig dich. Beruhig dich. Ja, ich reg mich Ja. nicht auf, Ömsen. Goal, Goal. Ömsen, ey, nenn mich Mustafa, nicht Ömsen. Okay, sorry, Mustafa. Gute Einstellung. Ja, aber können wir mal das Video auf, einfach aus Spaß. Ey, du musst Mekiete wissen, Govna, Mekiete ja, Govna. du musst wissen, Ja. erstmal jede Govno, zweitens, ich habe kein FIFA. Oh mein Gott. Aber du machst Er FIFA-Video. macht FIFA-Video. Oh, napravi jebem ti, tetku. Jetzt hast du dich verraten. Was? Hey, Was reci, hab ich mich verraten? ti si ga slago, ti si ga slago. Zbog Nein, igre. Alter, ich mach Spaß, Alter. Ja. Oh, Der jeb se, Leon, pičku. der Leon hat's auch mittlerweile erraten. Die verarschen dich bloß, ihr Spasten. Ah, Leon, grad beleidigen musst du nicht. So beleidigen musst du jetzt auch nicht. Ja. Also ich finde schon raus, wo du wohnst. Also du solltest ein bisschen aufpassen mit deinem Nein! Opa. Oh mein Gott, oh mein Gott, Und oh mein wenn Gott, oh mich mein Gott, ich jemand hab. verarscht, dann ist es der Mustafa. Wieso? Ja, du Ey, Ah, hast das ja, ist ja. alles. verarscht. Ey, du weißt schon, Alter. Alles Ist das Spaß. wirklich? Alles Spaß, gell? Ist alles Nur gut, hä? Spaß, nur Spaß, alles gut. Der Leon ist aber Ich nicht Spaß. Alter. Der Leon ist nicht Spaß. Nein. Er soll noch Spaß lernen. Weißt du, Le- wir probieren nur Entertainment machen. Wir wollen nicht Promo machen, die ganze Zeit für Hey, irgendwelche Scheiße. Leon! Beruhig dich. Was schreibt der, Alter? Ja, sollte Du ich Keck, euch wirklich- komm nach Deutschland. Ja, Ah, Kechi. er sagt du Keck, Keck. Keck. Das wird Hure Keks, Alter. Nein, das Was wird willst du, Keks? wahrscheinlich. Nein, das wird wahrscheinlich Knecht heißen, aber. Ah, Ja, wenn das er- ist das da. Es heißt Keks erstens und zweitens gerade einen Keks in Aldi kaufen. Oh. Ey, du lachst auch cool. Danke. Und wieso sollte ich nach Deutschland gehen? Komm mal da. Ey, ja, ganz ehrlich, ich sehe gar nicht im Dunkeln was spielen. Ja, hast du schon Du machst etwa Licht an. fünfmal gesagt. Mach's Licht an. Er findet den Lichtschalter Eh. nicht. Ist schon, er Ich ist seh- gell? Hä? Was hast du gesagt? Nee, ich will aber weiter. Heb die Schnurre, ich hab's schon gehört. Ich habe nicht heb Schnurren gesehen, ich habe Schnurren gesehen. Ja, okay, gut. Ist ja viel Ja, gut. besser. Ich Ja, wollt Ficky Ficky. Ah, der Leon schreibt jetzt, war nur Joel, willst Spaß. Joel, bist du Fiki Fiki? War doch nur Spaß, ach Leute. Was bin Ja, du. Lass mal Joel. Erstens, ich probier Entertainment machen. Zweitens, Diese Du Junge sagst versteht mir- einfach keinen Spaß. und du willst mir drohen, dass ich zu Deutschland komme, weil du mich angeblich willst verschlagen. ich? Und drittens, Omar ich darf ist ja Bester, Entertainment Alter. machen. Ja, alles easy. Alles gut. Leon, tu dich nicht so aufregen, ist alles gut. Fick Aber der E-Sport. wie kommst du dann auf Ömsen? Kennst du ihn, oder? Ja, natürlich Also kann ich jetzt- der Ömsen, Gut. Alter. Mora, Mora. Ich muss. Ah, Joel, ey. Ja? Also, wenn fertig bist, ich bin auch, ich hab den Match fertig gespielt. Komm. Ah, ich bin jetzt auch gerade fertig. Wie Joel der Schubak, hast du ein gutes Team? Ja, es geht. Ja. Es geht? Ja. Du hast ja eh Warum kein meinst du? FIFA. Er hat eben FIFA. Was jetzt? Hast du oder hast du keinen? Er hat FIFA. Ja, sicher habe ich FIFA, Alter. Okay. Aber Weißt du, wer ich in den Sturm hinein da habe? Weißt du, wer mein bester Stürmer ist? Keine Ahnung. Du hättest gehabt. Der Klitschko. Klitschko. Ja, voll. Bist du parat, Joel? Oder Ja, der weißt- Conor McGregor ist die Verteidigung hure gut. Das sind keine Fußballer, das weißt du schon. Ja, das weiß ich. Also irgendwie, irgendwann ist es auch nicht mehr lustig. Also, Hast du Einladung bekommen? Ich komme gerade, ich muss noch schnell meine Spieler ein bisschen Fitness geben. Was? Ey, ich check das Spiel da nicht, Mann. Machen wir das so? Ja, so ist gut, dann kann ich jetzt deine Einladung annehmen. So, pack. Okay, also das ist das letzte Spiel. Und dann geht auch der Livestream etwa anderthalb Stunden, das ist okay. Gut, Nein, mach vielleicht- doch weiter. Nein, irgendwie mag ich auch. Also weißt, ich habe heute ein bisschen später angefangen, weil ein paar Sachen sich verzögert haben. Warte, du tust an bestimmter Zeit anfangen streamen. Hä? Du hast an bestimmten Zeiten tust du anfangen streamen. Nein, immer unterschiedlich. Ah. Und tust du anfangen, wenn du willst, oder musst du immer warten, bis es deine Mami erlaubt? Es ist das Blöde. Wow, gutes Team. Das Wow, Blöde, Omar, ey. das Blöde ist einfach, der Fernseher ist unten in der Stube, also ich muss manchmal warten, bis meine anderen Familienmitglieder fertig Fernsehen geschaut haben. Das ist Ah, manchmal okay. ein bisschen das Blöde. Was Bauer sucht Frau? Was sucht? Der Bauer sucht deine Frau, oder was? Der Bauer sucht Frau. Bauer sucht Frau. Hey, Joel, du kannst eigentlich mitspielen. Was? Bei Bauer sucht Frau? Nein, danke. Warum nicht? Nein, FIFA-Spieler sucht Job. Das Ende. Leon noch aktiv im Livestream. Komm. Nein, er ist brüllen bei seiner Mami. Er komm auch nicht so gemein sein. Komm. La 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 la. Oh nein, komm, sing nicht. La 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 la. Ah, ey, meine Kollege hat eine Einladung geschickt. Er ist auch ein FIFA-Spieler. Ja, Einer von den Besten in der Schweiz. ja. Er ist Ja, Skisportler. Nein, echt. Wirklich. Ja, Und wie heißt BFC Basel. Also er fängt jetzt an, BFC Basel. der? FC Basel ist immer gut. Ja, gut aus. Ja, für E-Sport schon. Momentan nicht, leider. Ja, für E-Sport schon, aber für Fußball ist der grösste Scheiß-Club. Hey! Nur der FC Zürich. Oh. Nein, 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 nein. Hallo, hallo. Was nein? Was nein? Was, Ich schaffe was in für Zürich, aber ich bleibe FCB-Fan. Auch wenn die Scheiße spielen Ja, das ist- momentan. Dann komm nicht mehr Oh, Zürich fick. arbeiten. Für das kommst du es. Scheiße, schade. Ja, für das bekommst du jetzt eine über. Aufpassen. Ich habe meine Spielart geändert. Da muss ich jetzt ein bisschen aufpassen. Lieber Joel. Joel, Ja, spielst du Fortnite? nein, Warum nicht? Jebem ti tetko. Weil ich nicht so gern das Spiel habe. Ich bin wirklich eigentlich so der FIFA-Zocker und eigentlich nur FIFA-Zocker. Oder NHL, ist okay. Aber das auch eher weniger momentan. Ja, Bin was eher Okay. so, ich bin eher so der Sportzocker und nicht so der Ballermann. Ja, Fortnite ist auch Okay. Sport. Ja. Machst du aber auch so Sport in Real Life so? Ja, ab und zu Fußball spielen, aber nicht mehr im Verein. Früher. Ah, Ah, warum nicht ich in bin einem Goalie. Verein? Ich Eben, bin Goalie bei Zürich. Bei Zürich, super, schön für dich. Nein, du Wichser. Hey, nicht beleidigt. Wieso nicht mehr im Verein, weil ich einfach keine Zeit mehr habe? Weißt du, er braucht für seine Livestreams Zeit. Nein. Eine Frage, Ah. wie viel, Joel, wie viel verdienst du so pro Video? Gar nicht. Goal. Lol. Warum nicht? Weil ich erstens noch nicht 18 bin. Gut, dann könnte ich jetzt ein Konto machen. Wieso hast du das nicht gemacht? Weil ich einfach Spaß habe an YouTube. Ich tue ja auch keine Werbung laufen lassen bei meinen Videos. Also das ist auch nochmal Ich würde das schon lange machen. Ja, Für ich Pack nicht. Openings. Ja, für Pack Openings. Nein, ich tue das, wenn Was ich 18 ist das? bin. Tue ich Du, das, was du ich bist ein gemacht habe. Ehrenmann. Ich bin Du bist ein Ehrenmann. Ehrenmann. Luan 028 schreibt, du siech bist so schlecht. Ja, danke. Wer? Weißt du, was ich gemacht hätte? Was? Also warte, Ich warte, Mustafa. Also Luan, Luan ich lade dich gerne zu einem Spiel. Ich lade dich gerne zu einem Spiel. Nein, er meint mich. Ja, nein, ich meine allgemein. Ich lade dich zu einem Spiel und dann siehst du, wie ich spiele. Ja, danke, aber danke, dass du in meinen Livestream hineingeklickt hast und mir einen Aufruf geschenkt hast. Danke dir. Ja, Mann. Geld auf deinen Nacken. Na. Ein Goal. Nö. Paco Aber ich bin Alcacer. gar nicht mal so schlecht, Luan, aber danke für dein Feedback. Also Luan, du kannst dann mal gerade ausrennen im FIFA, also Also, ehrlich. Joel, warte mal, wie alt bist du? Luan, wie heißt es auf PS, Bro? Wieso ist Also er mit erstens- dir, Bro? Also erstens, ich kenn dich nicht. Und zweitens nehme ich nicht, Bro. Und drittens, wer meinst du? Ja, wahrscheinlich dich, weil bei mir sieht man es ja. Ja, ich seh's da. Ja, also was ist Mustafa, sorry. Mustafa, bist kannst du du? weiterreden? 17. Also er ist 17. Ich bin 17, ja. Du, Ach so. Mustafa? Ich? 27, 30, 30, 30, nee, 18, 18. Joel, mein Lieber, ich bin 18. Okay, dann speziell älter, aber ja. Was daran speziell ist? Weißt du, was speziell daran ist? Was? Ich darf bumsen, du nicht. Was ist das für eine Aussage? Was ist das für eine Aussage? Du darfst Komm jetzt aber nicht so bitte. Nein, Alter, hure bin ich 18. Du Was hat er verlass geschrieben? sofort Ich bin auch das 17. Spiel. Nein, häng, Alter. Ich bin 17, häng. Okay, sag, wie du heisst, du Noob. Ja, wer meint er? Dich. Bist du sicher? Ja, wie du gesagt hast, du willst zum Spiel einladen, also meint er dich. So nennst du mich nur und nur, wenn ich ja FUT Champions Spieler bin. Tschüss. Ja, scheiße. Wegen dem. Ja, ey, du Luan, fick dich, jetzt habe ich wegen dir einen Fehler gemacht. Hey, nicht so ausdrücken, hallo. Was soll ich will sagen? Genau. Warte. Also. Da. Da ist mein PS-Name, kannst du mir Einladung schicken. Und dann schauen wir, wer der Noob ist. Hey, was heite Kift G? Heite Hater Kift G. Hater Kift G. Scheiß Berner. Eh, Meinst du, das ist ein Schweizer? Ja, das ist Schweizer. Das Er ist doch sagt G. scheißegal, dass er ein Schweizer ist. Egal was er ist, er ist ein Schwuchtel. Das hätte auch ein Arab sein oder ein Jude. Ja gut, bei Arabs wäre ich so, Assalamu alaikum, ich werde zu ihm essen kommen. Ein Goal. 4-1. Gute Einstellung. Das ist scheiße. Hey, ich check gar nicht, was ich muss machen. Ja, hat schon etwa fünfmal gesagt. Oh mein Gott, Alter. Oh, Ah, das bin ich ist verschrocken, jetzt scheiße. Ich bin Ausländer, schreibt er. Look. Ist er Ausländer? Ja, wow, ich bin auch Ausländer und jetzt? Ey. Ja. Der Mustafa ist auch Ausländer. Ich spiele momentan ein bisschen Scheiße. Luan, Luan, sicher Schipi. Und wenn auch, Weißt egal. Luan, sicher Schipi. Ich Luan, freu mich, sicher Schipi. ich freue mich ja über ein Feedback. Aber da, du siehst, du bist einfach nur schlecht, hilft mir erstens nichts. Da könntest du alle Was? Tage noch schreiben, was ich da könnte besser machen. Also ein konstruktives Feedback. Das war geil. Aber mit dem kann ich Ich leider frag, nichts anfangen. wieso, Joel, warum hast du überhaupt mit YouTube angefangen? Weil ich Spaß habe an Gamen und Spaß habe so Videos aufnehmen, also YouTube allgemein zum Schauen. Und da habe ich mir mal gedacht, hey, wenn du jeden Tag etwa 2, 3 Stunden YouTube schaust, wieso machst du nicht selber Videos? Aha. Nein, nein, ich Warte, glaube, bist du Schweiz. Ja. Aber Sag mal, warte, sag bist du auch bitte. von jemandem gepusht worden oder so, dass du so viele Abonnenten hast? Er ist auf Hasar gegangen. Nein, ich bin von keinem gepusht worden. Außer vom Leon, dort bin ich ein bisschen gepusht worden und habe etwa 20 Abos innerhalb von einer Woche bekommen. Das ist der einzige Push gewesen. Und sonst habe ich mir das alles über ein Jahr, also jetzt gleich 1,5 Jahre aufgebaut. Und auf das bin ich stolz. Also du machst seit 1,5 Jahr, hast du so 150 Nein. Abos oder so bekommen. Nein. Ich habe jetzt 137 Abos. In 1,5 Jahren, also jetzt gleich jetzt 1,5 Jahre schon. Aber warte, das letzte Mal, wo wir gespielt haben, hast du doch mehr Abos gehabt. Nein. Habe ich Doch. etwa 135 gehabt. Momentan bleibt es etwa so. Nein, letztes Mal hast du 145 gehabt, das weiß ich genau. Nein, ich habe noch nie Hat da 100. jemand, hat dich da jemand deabonniert? Nein, ich habe 135 gehabt. Ich habe ein D-Abo im letzten Monat gemacht, weil ich halt inaktiv Nein, schau, bin. ich kann dir im Fall einen Screenshot zeigen. Ich habe extra einen Screenshot gemacht. Okay, ja. Ich mache vor allem Screenshots. Okay. Dann zeig mal. Also, stört's dich, oder? Nein. Also, wenn du weißt, ich habe mal 145 Abos gehabt, also ich mag mich an das nicht erinnern. Aber schick mal. Also, ich Kuracemo. find's, Kuracemo. also ich finde jetzt nicht schlimm, dass du ein paar D-Abos bekommen hast, aber hast nur mal wollen sagen, gell? Ja, aber ich mag mich nicht an das erinnern, dass ich 145 Frag, warte, hatte. stopp mal. Hast du die Schule überhaupt, also, hast du die Schule abgebrochen oder bist du gar nicht in der Schule? Er macht Lehre durch Spasti. Nein, was machst du als Lehrer? Er hat vorher gesagt, er macht Lehre und du sagst, er hat Schule abgebrochen. Wo siehst du denn die Hey, Logik? Alter, ich mach Spaß, hey, Alter. Nein, Was, du das machst ist Spaß, du bist ein Schulabbrecher. Hure Kuras, Ich bist du mach die Lehre als Büroassistent. Was? Büroassistent? Ja. Als Hure. Was? Nein, nicht. Hey, jetzt ist gut, hä? Hey, warte, Ey, Omar, es ist Büroassistent. gut. Omar, es ist gut. Ich mach Lehre auf der Baustelle. Okay. Also, Maurer. Ja. Weißt du, so arbeiten kalt. Also, Joel, ist das ein CK-Beruf oder was ist das? Also, es ist KV. Gimme. Ah, KV, du KV. Blöde. Ja, umsitzen. Ja, nicht nur. Ja, nicht nur. Weiss. Ha, ha, ha. Ja, ist auch gut und ich spiele Ah. auch momentan nicht so gut. Wer hat gesagt, wie heißt? Der Ja, Luan. Luan, kommst du zu mir? Nein, kommst du komm, ich gegen will mich? mal gegen dich spielen, Luan. Wie heisst es auf der PS? Spielst du Oh überhaupt shit, der wurde FIFA? doch gesehen. Ey, Der ich check ist das Spiel da nicht, Alter. Ja. Ja, der spielt's nicht. Ja, ich lösche es auch, hab keine Lust mehr. Ey, kannst gerade auch das Leben löschen, gell? Jawohl. Mustafa. Ah, komm, der Scheiß. Also ich muss ehrlich sagen, ich bin wirklich scheiße. Würde Oh, komm! Würde ich Bitch, besser Martin. spielen, würde es vielleicht nicht 5-1 stehen, aber nicht viel. Der wird besser. 6 stehen. Nein, wenn ich würde besser spielen. Ah, du bist aber auch manchmal unlogisch. Einer. Oh, Bitch, komm, Alter. Alter, ich will gegen den Luan spielen. Schon, hast du Ich gerade verstanden, was er gesagt hat? Ja, es ist wirklich, also langsam Was? langt's wirklich. Was habe ich gesagt? Bitch, ich hab's schon gehört. Hä? Bitch. Ich game heute noch FUT Champions. Ja, nicht heute, aber schreib mal die PS4 nochmal. Komm nächste Woche. Ja, schreib Ich zuerst game. mal. Wart, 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 Nein. wart, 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 Joel, Joel, wart, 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 stopp, Joel, stopp. stopp mal, hey, Luan. Joel. Luan. Ich selber spiele gerade eigentlich FUT Champions, aber ich habe mir jetzt extra Zeit genommen für ihn, zum schnell das Freundschaftsspiel zu spielen. Also von dem her hast du sicher auch Zeit. Also du kannst mir nicht sagen, dass du eine Familie hast. Also Familie, so Kinder. Hey, Ja, wieso und sind wir jetzt ruhig? Mache ich so Diss-Track oder was? Nein, aber schreib doch mal. Sind die anfangen wieder rissen, hä? Hä? Nein, bist ruhig schnell. Schreib Was bist du ruhig, hä? Was Problem? Hä? Schnell bitte. Gang was Magaratz alte. ich. Was? Chi, was schnurrst du? Ich check nicht. Chi, was suchst du? Du check nicht. Was? Was suchst du? Nein, G. Ich Also. check nicht. Luan, schreib auch den PS-Namen Ja. und dann können wir schauen, wer der Bessere ist. Ganz einfach. Ja, würde ich auch sagen. Gut, ich hätte wahrscheinlich eh keine Chance, aber wer weiß. Es ist schon mal jemand in meinem Livestream gewesen, ich sage Noob und so. Und dann habe ich am nächsten Morgen mit ihm gespielt. Ich habe 6-1 gewonnen, er ist sogar Rage Quit. Joel, bist du Ja. schon mal komplett ausgerastet, weil du Scheiße gespielt hast? Ja, sicher. Wie du pičku mater, G. Okay. Kollege, wieso sind wir so ruhig? Ich hasse das. Ja, ich will nicht noch mehr gegen Goal bekommen. 5-1 langt. Also, Sechs heißt ja noch besser. Spielt der Omar jetzt besser? Ich. Ja! Das ist Sag's mir. scheiße. Ja, Omar spielt gut. Ja, der Omar. Aber danke für immer so drei. Hey, sorry. Für drei Zuschauer, das ist ziemlich stabil. Joel. Also, Joel, Joel, Joel. Hey, lass mich mal bitte ausreden. Nein, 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 nur, ich lasse an einen Kollegen. Ja, ich gehe eh nachher. Also von daher. Nein, gar nicht, bleib noch. Nein, nein, nach dem Spiel ist gut. Warum? Weil dann geht der Livestream anderthalb Stunden, das ist okay. Salman. Hä? Gleich einer, ich hab dir eine Empfehlung gemacht. Wer ist das? Ey, Wer ist das? Oh, Gon Amiga. Wer ist das? Auf Oh, jeden Oh, Fall. Adi! Adi! Oh, Brate! Pičkica mala. šta ima? Zieh schnell, ich bin Nein. Livestream da, gegen so einen YouTuber am Spielen. Gegen so einen YouTuber, danke vielmals. ey. Ja, bitte, ja, bitte. Kenn einen, Jeste, ist der Bosanac je, jeste, Oh, jeste. sì, ne. Was? Ma Ćao, čekaj, šta ima? Yes, brate. Ej, brate, Ej. čekaj, warte, samo onaj Ah, neki Švicarac. Scheisse. 6-1. Also, ja. Ich sehe, momentan bin ich nicht gerade auf der Höchstform, aber gut, viel besser war es auch nicht, sind wir ehrlich. Warte, wieso läuft er denn rum, bitte? Also ich muss sagen, Sie weiß, sie weiß, sie weiß, sie weiß. bin einigermaßen zufrieden mit Pack Opening. Also es hätte können ein bisschen besser sein, aber es ist Ui. nicht schlimm. Also, Also du gibst 200 Stutz aus für Pack Openings und das ist scheiße. Das ist nicht mega der Hammer. Nein, ich habe nur 100 Franken ausgegeben. Ein Kollege... Oh Mann, wieso geht er nicht rein? Ein Kollege Weil er hat einfach 100 nicht reingeht. Franken gespendet. Also er hat Ah, die einfach Checker. 100 Franken mal für mich ausgegeben. Ich warte. Ja, sad će sve objasniti ako on ide. Okay. Also ey, egal schon, wenn du in Zukunft einen Livestream wieder machst, dann kannst du mich gerne einladen. Weißt du, ich sorge gern für Comedy und lustige Sachen, weißt du. Ja, vor allem ich. Ey, sie weiß. Ja. Sie weiß, sie weiß. Deutschland, Joel, wie Brasilien. geht's Weißt dir? Gut, und dir? Gehen wir zusammen go Salami essen? Go Salami. Ach komm, nicht so. Komm, es ist wirklich gut. Also, ich wechsle die Typen. Aber kannst sehr gerne meinen YouTube-Kanal abonnieren, Swiss Gaming TV. Ja, das mache ich. Aber Danke. trotzdem müssen wir zusammen noch go Salami essen. Nein. Ah, Gott, Kurz auch Mayonnaise. So ein geiles Gott, ich kenn dich, glaubst. Von irgendwo. Ah, komm, der hure Scheissdreck kann auch mal reingehen. Oh Mann. Ja, von irgendwo kenn ich deine Stimme. Hey, Bratte. Von Ey, irgendwo ich komm kenn mit, Alter. Hey, Vielleicht hast Bratte, du bei können dir wir die- Mayonnaise go trinken? Nein, sag mal bitte ruhig, kann nur bitte der jetzt reden. Wie heißt es überhaupt? Ich? Reci Ja. drugo ime, reci drugo ime. Stefan. Stefan. Könnt mal die Ja, anderen. ich. Oma muss aufpassen, mal bitte schnell ruhig. Stefan, Ja. red mal bitte. So, von irgendwo kenn ich deine Stimme. Ey, reci njemu ti si šupak. Bist mal ruhig, Oma. Stefan, Ja. kannst du mal mit deiner normalen Stimme bitte kurz reden? Das ist ja meine normale Stimme. Okay. Von irgendwo kenne ich dich. Wirklich? Ja, also ja, deine Stimme kommt Iz Kosova, iz Kosova. Ah Mann, ey Oma, kannst du jetzt echt mal ruhig sein? Ich schalte dich jetzt schnell stumm. So, Stefan? Nein, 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 das hast du mich nicht. Was? Ja, aber also, wieso weißt du überhaupt meinen Namen? Aha, wie ich so heiße, blöd. Peinlich. Absolut. Ja, kannst gerne mal annehmen. Aber zuerst werde ich mal den Livestream beenden und dann können wir schnell noch reden. Weil von irgendwo kenne ich deine Stimme und das kann nicht Ist sein. gut. Also, Dann können wir danke. uns, Ja, ist gut. Also, dann können wir danke. uns gerne unterhalten. Ja, ist gut. Darf ich bitte mein Livestream? Oh. Sorry, das nicht mehr mit meinem Landsmann. Was? Ja. Also, danke vielmals fürs Zuschauen. Es hat Spaß gemacht, so gute Spiele zu sehen. Ja. Es ist einigermaßen gegangen. Bis zum nächsten Mal. Haut rein, euer Swiss Gaming TV. Gang abonnieren, Hey, Daumen nach Joel. oben und kommentieren. Was? Joel. Ja? Es kann im Fall Nein, gut. So creepy hören wir mit dem Livestream auf. Oh mein Gott. Aber danke vielmals. Falls es noch creepier wird, hören wir jetzt lieber auf. Danke vielmals. Das ist euer Swiss Gaming TV gewesen. Und bis zum nächsten Mal.